Okay. Oh mein Gott, das ist dumm. Oh, ich bin so dumm. Hi, hi, hi. Wo gehen wir her, Jensen? Hey, zu Zweifel, aber ich habe keine Ahnung, wo durch. Wir sind da für einen Dreh. Ah, falsche Seite. Falsche Seite. Das stinkt. Ja. Boah. Oh mein Gott. So, wir gehen jetzt in die Produktion rein. Wilde Sache auf jeden Fall. Es stinkt so. Kartoffeln. Lecker! Kartoffeln. Darf man eins probieren? Es ist so nice. Ich bin glücklich. Chips machen mich glücklich. Perfekt. So, wir sind jetzt draußen. Wir haben einen nice Bag bekommen. Also mega nice. Heute geht es noch ins Nagelstudio. Meine Nägel sind absolut rausgewachsen. Der ist absolut abgebrochen an einer Party, wo ich drunk war. So, in den Kreisverkehr rein, zweite Ausfahrt wieder raus. Hey, ich sag euch Leute, der Can, er kann noch nicht Auto fahren, er hat die Autoprüfung noch nicht. Aber er ist der schlimmste Beifahrer, weil er zu allem etwas muss sagen und er muss korrigieren. Mit «Ich kann noch nicht Auto fahren», ich darf noch nicht Auto fahren. Ja. Ich muss mich jetzt ein bisschen da aufblasen, weil ich können, tue ich schon lange Auto fahren, sonst würde ich auch nicht das Gefühl haben, ich kann es besser als du. 12 Sekunden später. Wo muss ich durch? Geradeaus. Links. Nein, nein. Herzlich willkommen bei den Young Artists 2022. Christa! Ah, du bist so weit, du tust in der Freizeit so Content machen, dass du nicht mehr musst arbeiten musst. Kann ich Alkohol trinken? Nein, du nicht. Oh nein, nicht die Kamera, Mann! Ja. Sag ich Faschist aus wie du. Nein, ist okay. Mit meiner Schwester. Nein. Ich bin die Annemarie. Die Annemarie und das. Oh, darf ich mal lecken? Ist gut gewesen. Schmeckt. Eigentlich hätte ich Das war's komplett. Nochmal ein Bier. Oha, Loris, was läuft da mit der Lara? Aha, Gossip. Gibt's da Gossip? Ja, zwischen er euch? hat gesagt, er wird nachher mit mir. Also du hast das eigentlich Scherz. nicht gesagt. Es ist ein bisschen nervös jetzt, weil die Kamera da ist, weißt du? Ja, nein, weil du Aber da es bist, ist, weißt du. Bist du auch noch im Vlog? Willst du etwas sagen? Was soll ich sagen? Etwas auf Spanisch. Hey, im Fall, ich bin halb Spanier, aber ich kann leider gar nichts. Nein, mi chiamo Lara. Hey, es juckt wirklich niemand. Mal, du musst sagen, wer und nachher sag ich, wer, was wer. Nachher Nein, das machen nur Opfer. Das machen die Guten. Das machen nur Kevins. Hey, hallo! Guten Morgen, Freunde. Es ist 5:45. Ich bin seit dem 5 Uhr wach. Ja, jetzt geht's auf London. Ja, Mann, geil. Es ist einfach gerade in letzter Zeit so viel Programm. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, aber ich bin so ein Mensch, ich brauche nach ein paar Tagen Programm einfach wieder mal einen Tag für mich, wo ich einfach so runterfahren kann. Und ich merke so, meine Social Energy ist eigentlich jetzt schon halb down. Aber trotzdem freue ich mich auf London, wird natürlich übel geil. Ich gehe nämlich mit zwei Friends dorthin, die kein Social Media machen. Ah, und übrigens, ich habe erzählt, dass ich meine Nägel gemacht habe. Das sind meine neuen Nägel. Ich finde meine alten schöner. Oh, nicht zu vergessen, das ist mein Outfit of the Day. Hallo, wir sind in London angekommen. Juhu! Können wir die Face Mask anziehen? Jungs, wir sind offiziell im schlimmsten Hotelzimmer angekommen. Ich sage euch, das ist wirklich also ein neues Level. Ich sag, also wirklich, ich bin noch nie in so einem kleinen Hotelzimmer gewesen für 3 Leute. Also, keine Ahnung. Wir haben da einen Spiegel gehabt und den haben wir jetzt auch schon mal weggehängt. Da, wir haben so wenig Platz. Und das ist das Highlight. Ich komme nicht drauf klar. Es hat so gut ausgesehen im Internet und mir denkt, ja, es ist verdammt billig. Es ist so nasty! Ich will das nicht. Ich habe das nicht verdient. Ich gehe nicht in dieser Dusche. Bro, jetzt duschen. Ich sag euch, das wird richtig stinken. Das ist mir scheißegal. Ich dusche nicht. Hello, welcome to Nattis Kochplace. What the fuck? Ich habe vorgestern das allererste Mal in meinem Leben einen Burrito probiert in London. Es war fett nice. Und jetzt machen wir selber einen Burrito. Ich habe noch gedacht, Tomatensauce wird noch reinpassen, Reibkäse und Quark. Das wird der Shit. Ich sag's euch, das wird der Shit. Das sollte der Reis sein. Und da innen sind die Dinger da. Let's make tomatoes! Boah, ich gehe ganz DSDS. Ich muss ganz ehrlich sagen, Schneidebretter sind absolut überbewertet, wirklich no joke. Vor allem meine Nase, die hat keinen Bock mehr zum Schneiden. Sie ist rot und es ist trocken und es macht weh und ich Habe auch keinen Bock mehr. Eigentlich tue ich eine Bohne rein, aber wir haben keine Bohnen. Wir haben immer Bohnen daheim. Ich sage euch, mein Dad hat irgendwie wegen Corona im ersten Lockdown über 12 Kilo Bohnen gekauft. Unser ganzer Tiefgefrierer war voller Bohnen gewesen. Jetzt haben wir keine Bohnen mehr. Ah, ich habe schon wieder vergessen, Salz ich nicht. Ah. Boah, sorry, aber nee, das Ding möchte ich absolut nicht in meinem geilen Burrito haben. Boah, das ist jetzt hure hart. Nein, Jungs, das ist wie Chips gerade. Ich habe keinen Bock mehr. Let's taste! Ah! Ich sage so, das ist es. Mhm. Schmeckt übel hässlich. Jungs, der Moment ist gekommen. Ich will mir wieder einen Pony machen. Also eigentlich sollte es nicht ganz komplett ein Pony sein, aber auf jeden Fall kürzer als das. Ich weiss nicht, wie ich das bereue. Aber ich habe schon Bock so wieder so. Das Ding ist, ich habe mir schon mal einen Pony geschnitten und ich habe eine Decke und ich kann mir einen Pony schneiden. Und darum machen wir es einfach genau gleich. Fuck my life. Okay. Oh mein Gott, ich bin so aufgeregt! Ah! Oh mein Gott, ich bin viel zu aufgeregt. Ich weiss nicht, ich habe Angst, dass es eine dumme Idee ist. Weil ich gehe nachher auf Montreux. Oh mein Gott, nein, ich kann das nicht machen. Okay. Okay, nein, ich mache jetzt wieder. Einfach mal schneiden. Okay, let's go. Ah! Okay. Oh mein Gott, das ist dumm. Oh, ich bin so dumm. Es ist eigentlich nicht mehr so viel. Alle da draußen denken sich wahrscheinlich, Alter, was brüllst du? Nein, ich sehe aus wie so ein Kevin, Mann. Hey, hallo! Okay, jetzt gibt es auch kein Zurück mehr. Das kommt gut. Das kommt gut. Ich glaube, jetzt wird es einfach nur noch schlimmer. Wir reden einfach nicht drüber. Nein, nein. Und deshalb sagen wir Nein zu Zigaretten. Oh, meine Nase auch. Aber wir sagen ja zu MDMA.